Selina und Sandra möchten schon lange gerne ein Meersäuli haben. Die meisten Kinder in der Umgebung haben eben auch eins. Einmal kommt Selina ganz aufgeregt von der Schule heim. Mami, Mami, können wir ein Meersäuli haben? Weißt du, Andrea von der Schule hat junge Meersäuli und sucht noch Plätzli für die. Sie hat mich gefragt, ob ich auch eins nehme. Können wir bisschen gut eins haben? Bitte, bitte. Ja, das wäre schon eine Gelegenheit. Frag doch die Andrea mal, was denn so ein Meersäuli alles braucht und was man denen zu fressen geben muss. Dann reden wir noch mal drüber. Der Papi werden wir ja auch noch fragen, was er dazu meint. Ja, gut, Mami. Oder weisst, wir könnten doch auch grad zwei nehmen. Ein Männchen und ein Weibli, die dann einmal Junge bekommen. Los jetzt, Selina. Wir überlegen uns die Sache zuerst gut. Weisst, diesen Tierli muss man ja auch gut schauen. Man muss die Kisten rausputzen und sie jeden Tag futtern. Ja, Mami, ich schaue dann sicher ganz gut und rausputzen tue ich auch. Am Abend dunkt Selina, es ginge eine Ewigkeit, bis der Papi heimkomme. Kaum geht die Türen auf, stürzen Sandra und Selina auf den Papi los. Papi, hast du eine gute Laune? Der Papi muss schmunzeln. Das kommt ihm verdächtig vor. Wenn die Kinder das amig fragen, wollen sie meistens etwas von ihm. Papi, Papi, dürfen mich zwei Meersäuli haben? Weisst du, Andrea von der Schule hat Junge und wär froh, wir würden zwei nehmen. Der Papi muss gerade ein bisschen das Lachen verheben. Er hat sofort gedacht, die zwei wollen etwas von ihm.